Tamino! Tamino! Willst du mich denn gänzlich verlassen, wenn ich doch wenigstens wüsste, wo ich bin? Papageno, du hättest verdient, auf immer in finsteren Klüften der Erde zu wandern. Die gütigen Götter aber entlassen der Strafe dich. Dafür wirst du aber das himmlische Vergnügen der Eingeweihten nie fühlen. Ja, nun, es gibt ja noch mehr Leute meinesgleichen. Mir wäre jetzt ein gutes Glas Wein das größte Vergnügen. Sonst hast du keinen Wunsch in dieser Welt? Mir wird ganz wunderlich ums Herz. Ich möchte, ich wünschte, ja was wünschte ich denn? Ich möchte, ich möchte, ich möchte, ja was wünschte ich denn? Ich möchte, ich möchte, ich möchte, ich möchte einmal nach den Momenten und nachlesen.